Aber welche Ehre, was schlägt in deiner Brust, wenn du den Namen hörst, Mohammed. Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Diesen edlen Menschen, den besten aller Menschen, subhanallah. Imam al-Muttaqin, subhanallah, der Vorbeter, der Gottesfürchtigen, der Propheten allesamt. Allahu Akbar. Er hat vor allen Propheten vorgebetet. Der beste aller Menschen. Khalilullah, der Nahestehende von Allah. Könnt ihr euch das vorstellen? Er ist unser Prophet. Er hat Tränen gelassen für euch, meine lieben Geschwister. Er hat euch nicht gesehen. Er hat geweint, subhanallah. Als er in Uhud kurz vor seinem Tode nochmal die Shuhada besucht hat, auf dem Wege zurück, hat er Tränen gelassen. Und die Sahaba haben ihn gefragt, ja Rasulullah, warum weinst du? Und er sagt, ich vermisse meine Geschwister. Ich vermisse meine Geschwister. Und die sagen, ja Rasulullah, das sind wir doch. Er sagt, nein, vielmehr seid ihr meine Gefährten. Meine Geschwister sind vielmehr diejenigen, die an mich glauben und mich nicht gesehen haben. Allahu Akbar. Das seid ihr, meine lieben Geschwister. Der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Schaut mal diese Liebe, diese innige Liebe uns gegenüber. Die innige Liebe uns gegenüber, er weint, weil er uns vermisst, weil er uns liebt, weil er ein aufrichtiger Mensch ist. Ein aufrichtiger, wahrhaftiger Mensch, der beste aller Menschen, subhanallah. Subhanallah, Allah hat das Paradies vorbereitet. Dafür lohnt es sich zu arbeiten. Dieses Ziel muss man haben. Und für denjenigen, der an der Barmherzigkeit Allahs verzweifelt, dem sage ich, Allah sagt, Ja ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Weil, o meine Diener, die euch selbst Unrecht angetan habt, verzweifelt nicht an der Barmherzigkeit Allahs. Nochmal. O meine Diener, die euch selber Unrecht angetan habt, verzweifelt nicht an der Barmherzigkeit Allahs. Warum? Wahrlich, Allah vergibt alle Sünden. Wahrlich ist der Vergebene, der Barmherzige. Das heißt, er vergibt alle Sünden, bevor man stirbt. Bis dahin musst du zu Allah zurückgekehrt sein. Diese Zeit, sie ist verwirrend für viele, für mich auch, für viele ist sie verwirrend. Denn diese Zeit erklärt uns Abu Huraira radiallahu an, indem der sagt, die Zeit rückt näher, die Taten werden weniger. Welche Taten? Natürlich die guten Taten. Heute die Muslime Kippe in Maul, Joint in Maul, Bier, da, ich bin Muslim, Alhamdulillah, ja, Alhamdulillah, Alhamdulillah, willst du was kaufen, verkaufen, dies, das, dealen. Alles läuft bei Muslimen. Alles läuft über Muslimen. Ahmed, Drogenhändler, kennen wir die Geschichte, ich will das nicht wiederholen. Taten werden weniger. Die Zeit rückt näher. Welche Zeit? Die Zeit von Yawm al-Qiyamah. Die Zeit, wo diese Erde zu Ende geht. Das fühlen selbst die Nicht-Muslime. Bald ist das hier zu Ende. Jeder fühlt das. Deswegen gibt es Menschen, der ist im Schlaf, jetzt im Traum. Dunya ist wie ein Traum. Und das Erwachen wird am Akhirah sein. Du bist jetzt in einem Traum, du denkst, wird immer so bleiben. Nein, es wird ein Erwachen geben. Ein böses Erwachen wird geben für die Leute, die diese Zeichen Allahs ignoriert haben. Die Zeichen von Allah subhanahu wa ta'ala nicht ernst genommen haben, verleugnet haben. Wallahi, auf die wird ein böses Erwachen geben. Lob gebührt diesem Herrn, subhanallah. Ja, habe ich gesehen, subhanallah, gibt es Geschwister unter uns, die nicht gesund sind, die nicht die vollkommene Gesundheit besitzen. Liebe Geschwister, subhanallah, müssen Allah danken, jeder einzelne von uns hier. Wenn du dich geradeaus normal bewegen kannst, wenn deine Wirbelsäule normal sich bewegt, subhanallah, so wie Allah subhanahu wa ta'ala es von Natur aus gegeben hat den Menschen. Wenn deine Beine sich normal bewegen, wenn du normal hören kannst, wenn du sehen kannst, wenn du sprechen kannst. Danke gebührt diesem Herrn, subhanallah. Und alle, die Kinder besitzen, die gesunde Kinder haben, danke Allah dafür, dass dein Kind gesund ist, subhanallah. Schau, wie viele Kinder auf der Erde die Krankheiten haben, subhanallah, die nicht normal krabbeln können, die nicht normal lachen können mit ihren Eltern. Danke Allah für diesen Zustand, diesen wundervollen Zustand, in dem wir leben, in diesem Land, subhanallah. Ich mache Fehler und jeder, der hier im Saal drin ist und jeder, der gerade zuhört, der macht Fehler. Gibt keinen Fehlerlosen unter uns. Und es werden Tage kommen, wo wir schwach sind, Tagen, wo wir stärker sind.
Wichtig ist, dass wir mit dem Islam sterben. Wie Allah subhanahu wa ta'ala sagt in seinem Buch, Ja ayyuhalladhina amanu, taqullaha haqqa tuqatihi, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O die ihr glaubt, fürchtet Allah, wie man ihn fürchten muss, mit einer geziemenden Furcht und stirbt nicht anders, denn als Muslime. Das ist die Wichtigkeit. Nicht jeder ist auf der gleichen Stufe. Weil so ist auch in Islam. Nicht jeder von uns hat die gleiche Stufe. Vielleicht einer von euch, der ist ganz nah bei Allah subhanahu wa ta'ala. Und er macht eine Tat, die Allah Jalla Jalalu sehr liebt. Und einer ist hier von euch, er macht eine Tat, die ständig alle seine Taten zerstören. Die ständig seine Taten zerstören. Deswegen muss man aufpassen, was man macht und was man tut.